السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. बदरी साहबा के जिक्र में Im Zuge der Schilderung der Sahaba aus Badr werde ich fortfahrend über einen Sahabi berichten, der Utba bin Mas'ud Badalli heißt. Er hatte seitens der Vaterschaft den Namen, er gehörte dem Stamm Banu Zuhra an. Sein Vater hieß Mas'ud und seine Mutter hieß Ibn Abd Ud. Hazrat Abdullah bin Mas'ud war sein Bruder, leiblicher Bruder. Er gehörte zu denjenigen, die zu Beginn in Mekka den Glauben angenommen hatten und ebenfalls das Hijrat vollzogen haben. Hazrat Ibn Utba bin Mas'ud gehörte zu den Ashab Sufa, also denjenigen, die in der Moschee in Medina gewohnt haben. Zu Sufa hat Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib Folgendes aus den geschichtlichen Quellen heraus entnommen und geschrieben. In einer Ecke der Moschee, im Hofe der Moschee, wurde mit Dattelblättern ein Dach errichtet und darunter haben diese Ashab Sufa gewohnt. Sie hatten kein Haus, sondern sie haben dort gewohnt und Tag und Nacht war ihre Aufgabe, in der Gesellschaft des heiligen Propheten zu bleiben, Gottesdienst zu verrichten und den heiligen Koran zu rezitieren. Sie hatten keine Einnahmequellen. Der heilige Prophet hat sich selbst um sie gesorgt und wann immer dem heiligen Propheten etwas geschenkt wurde oder der heilige Prophet etwas zu Hause hatte, hat er einen Teil davon für diese zur Seite gelegt und manchmal war es sogar so, dass der heilige Prophet selbst nichts aß, sondern alles, was er zu Hause hatte, diesen Ashab Sufa gegeben. Auch andere Sahaba haben Datteläste von Dattelbäumen hingebracht und von dem sie dann Datteln entnommen konnten und essen konnten. Aber sehr oft war es so, dass sie viel Hunger leiden mussten
Und manchmal war das sogar sehr viel, dass sie ohnmächtig wurden. Zu anderen Zeiten wiederum, als den Muslimen etwas besser ging, hat das Baitul Mal sich um diese gekümmert. An anderer Stelle wird über diese Herren der Sufa wie folgt berichtet. Tagsüber haben diese Leute, diese Menschengruppe gebetet. Manche von denen keiner von denen hatte zur gleichen Zeit sowohl ein Gewand für den Oberkörper als auch für den unteren Teil des Körpers. Also Abu Huraira radhiyallahu anhu gehörte ebenfalls zu den Ashab Sufa und er berichtet selbst, ich habe 70 Personen der Ashab Sufa gesehen, die ihr Gewand um den Körper gelegt haben, welches aber über die Knie blieb und nicht reichte bis unter den Knien. Sie haben manchmal aus den Wäldern Äste gesammelt und diese verkauft und viele Menschen, die von außen kamen und die sie gesehen haben, haben sie als Verrückte bezeichnet, die da einfach sitzen. Oder die haben vielleicht gedacht, dass sie so sehr in der Liebe des heiligen Propheten und sallam versunken sind, dass sie seine Stätte nicht verlassen wollen. Immer wenn der heilige Prophet und sallam Sadqa von irgendwo bekam, hat er es ihnen weitergereicht und weitergegeben. Und wenn der heilige Prophet sallam eingeladen wurde, hat er diese ebenfalls eingeladen. Sehr oft war es so, dass der heilige Prophet sallam in den Nächten diese auf die Muhajirin, unter den Muhajirin und den Ansar aufgeteilt hat, so dass jeder von den Muhajirin und von den Ansar 1-2 Personen von denen zugewiesen bekommen hat, für die er sich fürsorgen sollte. Hazrat Sa'd bin Ubadah war ein Sahabi, der sehr großzügig und sehr wohlhabend war. Er nahm manchmal bis zu 80 Personen mit und hat ihnen das Abendmahl gegeben. Allah hatte ihn sehr viel Reichtum beschert. Verschiedene Überlieferungen besagen, dass zu unterschiedlichen Zeiten die Ahl Sufa unterschiedlich viele Personen zählten. Minimum 12 Personen bis hin zu 300 Personen zählten zu einer Zeit zu den Ashab Sufa. Laut einer Überlieferung wird sogar die Anzahl auf 600 beschrieben. Der heilige Prophet sallam hat diese Gruppe von Menschen sehr geliebt. Er weilte unter ihnen, verbrachte sie. Und es war nicht so, dass er unter ihnen weilte und nicht um ihre Würde und Ehre gesorgt hat, sondern der heilige Prophet sallam hat unter allen Menschen immer wieder ihre Würde und Ehre etabliert und dafür angehalten. Einmal hat eine Gruppe von den Ashab Sufa sich bei dem heiligen Propheten sallam beschwert, dass, weil sie nur Datteln zu essen bekommen, hat es ihren Magen entzündet. Der heilige Prophet sallam hat daraufhin eine Rede gehalten. Was ist das, dass ihr sagt, dass eure Bäuche, eure Magen durch die Datteln entzündet wurden? Wisst ihr denn nicht, dass Datteln die Nahrung von Ahl Medina, also von den Bewohnern von Medina ist? Uns wird durch Datteln geholfen und wir helfen euch durch Datteln. Bei Gott, sagt der heilige Prophet sallam,
ich habe bislang nichts anderes als Wasser und Datteln selbst in meinem Haus zu essen bekommen und nicht einmal wurde der Herd in meinem Haus angezündet. Also es haben sich einige beschwert, aber das ist nicht das, was die ausgezeichnet hat. Sie haben die Stätte, die Gesellschaft des Heiligen Propheten nie verlassen. Und ob sie Hunger erleiden oder ob sie etwas bekommen, sie haben Vorlieb da mitgenommen und haben stets ihre Nächte mit Gebeten verbracht. Sie hatten auch einen Koranlehrer, mit dem sie über die Nacht den Heiligen Koran wiederholt haben und sich in der Lehre des Heiligen Korans haben weiterbilden lassen. Auf dieser Grundlage waren die meisten von ihnen zu Qaris ausgebildet und wenn es um die Verbreitung der islamischen Lehre ging, wurden viele von ihnen hinausgesandt. Als sie dann zu vollwertigen Qaris wurden, wurden sie also hinausgeschickt. Einige von ihnen haben auch später große Ämter bekleidet. Später war es nicht so, dass sie dann weiterhin als Ashab Sufa in der Moschee verbracht haben, sondern haben große Aufgaben übernehmen. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu war zum Beispiel ein Gouverneur und sowohl in der Zeit von Hazrat Umar als auch in der Zeit von Hazrat Muawiyah, Hazrat Sa'd bin Abi Waqqas hat zum Beispiel die Stadt Kufa gegründet und war Gouverneur. Salman Farsi, Bahrain, Gouverneur von Bahrain, Hazrat Yasir zählt ebenfalls aus Kufa. Hazrat Ubadah bin Jarrah war der Gouverneur von Palästinenser. Und viele waren auch Feldherren, die einen ausgezeichneten Charakter und Rolle gespielt haben bei den Errungenschaften des Islams. In der Zeit von Umar war sogar ein weiterer Sahabi ein Qadi, also ein Richter. Hazrat Abu Sa'id Khudri berichtet, ich ging zu den armseligen und armen Sahaba und diese haben vor mir den halben Körper versucht mit ihrem Gewand zu verdecken, wobei die andere Hälfte sehr schwer noch bedeckt blieb. Einer von uns hat den Heiligen Koran rezitiert, als der heilige Prophet Muhammad plötzlich kam. Der Qari hörte auf zu rezitieren, der heilige Prophet grüßte mit dem Salam und fragte, was habt ihr getrieben? Wir erwiderten, dieser Qari hat uns den Heiligen Koran den Heiligen Koran rezitiert und wir haben zugehört. Der heilige Prophet sagte, aller Preis gehört Allah, welcher in meiner Gefolgschaft solche Menschen hat anschließen lassen, mit denen ich auch angewiesen bin, mich in Geduld zu üben. Das Sahabi berichtet, der Heilige Prophet hat sich daraufhin unter uns gesetzt und hat ein Zeichen mit der Hand gemacht und allen das weiß gemacht, ich bin auch einer von euch, und hat sich mitten in den Ashab Sufa gesetzt, und der Sahabi berichtet, dass der heilige Prophet Muhammad es waren so viele Leute, dass der heilige Prophet nicht alle erkannt hat, und der heilige Prophet sagte, O diejenigen, die gerade arm seid, am jüngsten Tag werdet ihr die Ersten sein, die in das Paradies eintreten werden. Auch der verheißene Messias Islam hat eine Offenbarung erhalten, in der Ashabu Sufa erwähnt werden. Ashabu Sufa, wa ma adraka
Ashab Sufa. Das bedeutet, die Herren der Sufa, weißt du, was die Herren der Sufa waren? Du wirst sehen, dass Tränen aus ihren Augen fließen. Im Gesicht wird Nur, also Licht sein, und sie werden sagen, oh unser Herr, wir haben jemanden gehört, der nach dir, also nach zum Glauben aufgerufen hat. Das ist eine Offenbarung, die der verheißene Messias Islam erhalten hat über einige seiner Gefährten, dass er auch solche Gefährten bekommen wird. Dann sagt der verheißene Messias Islam, das waren Menschen mit großer Würde und mit starkem Glauben, die Ashab Sufa, und die Gefährten des verheißenen Messias Islam waren ebenfalls ihm von Gott beschert, die gleichermaßen stark im Glauben und standhaft waren. Es gibt einige Bücher, die die Geschichten der Sahaba, ihre Lebensgeschichten beschreiben. Hazur hat einige aufgezählt. In den Büchern steht, dass dieser Sahabi Utbah zwar in anderen Schlachten teilgenommen hat, aber nicht in Badr. Aber unabhängig davon hat Bukhari eindeutig davon berichtet, dass dieser in der Schlacht von Badr dabei war. Hazrat Umar hat sein Totengebet geleitet. Qasim Abdurrahman berichtet, dass Umar Utbah bin Masuds Totengebet geleitet hat und auf seine Mutter wartete, damit sie sich auch daran beteiligen und anschließen kann. Hazrat Abdullah bin Masud hat Hazrat Utbah bin Masud war ein älterer Sahabi als sein Bruder Abdullah bin Masud. Hazrat Utbah bin Masud, als er verstarb, hat Abdullah bin Masud geweint. Einige Menschen haben ihn gefragt, Sie weinen? Er sagte daraufhin, das war mein Bruder und er war mein Partner in der Gesellschaft und unter den Gefährten des heiligen Propheten sallam und mir sehr ans Herz gewachsen. Als Abdullah bin Masud von dem Tod seines Bruders berichtete, flossen Tränen aus seinen Augen und er sagte, gewiss ist es eine Barmherzigkeit, die Allah erschuf, und Ibn Adam, also der Mensch, ist nicht fähig, dies bei sich zu behalten. Das heißt, der Tod ist nicht durch Menschen aufhaltbar. Utbah bin Masud wurde als der lokale Amir auch, da wo er gewohnt hat, einige Male bestimmt. Der nächste Sahabi heißt Ubadah bin Samit, er war Ansari. Hazrat Ubadahs Vater war Samit bin Qais und die Mutter hieß Quratul Ain bint Ubadah. Beta Uqba, Ula und Sanya, daran hat er teilgenommen, und Ansar und Khazraj. Er war eines der Stammeshäuptlinge von Khazraj und als in Medina jemand Zuflucht nehmen wollte, wurde ihm gesagt, du kannst jetzt diesen Berg, diesen Hügel besteigen
und brauchst überhaupt keine Angst mehr zu haben. Und diejenigen, die diese Zuflucht aussprachen, hießen Qawaqila. Also solche Häuptlinge, die über Zuflucht entschieden, hießen Qawaqila. Und diese gaben den Flüchtenden einen Pfeil, und das war ein Zeichen davon, dass er ein freier und geschützter Mensch ist und sich überall herumbewegen konnte. Ghanam bin Auf war ein weiterer Häuptling, der so bezeichnet wurde. Sa'd bin Obada war ebenfalls ein Krokel. Banu Salem, Banu Ghanem, Banu Auf bin Khazraj wurden ebenfalls als Qawaqila bezeichnet. Der Häuptling Ubada bin Samit war der Stammeshäuptling von Banu Auf. Ein Sohn von ihm hieß Walid. Dessen Mutter war Jamila bin Basasa. Der andere Sohn hieß Umad, dessen Mutter Haram bin Milhan hieß. Hazrat Aus bin Samit war der Bruder von Hazrat Ubada. Hazrat Aus war ebenfalls ein Sahabi, der in Badr teilgenommen hat. Als Hazrat Abu Marsal nach Medina kam, flüchtete, hat der Heilige Prophet den Bund der Brüderschaft mit Hazrat Ubada geknüpft. Hazrat Ubada war in Uhud, Khandak an der Seite des heiligen Propheten Muhammad sallam, jeweils in den Schlachten. Hazrat Ubada verstarb 34 nach Hijra in Ramla. Einige Überlieferungen sagen, dass er in Beit al-Maqdis verstorben ist und auch dort begraben ist. Und auch heute ist es bekannt, wo er begraben ist. Keine Grabstätte ist allgemein bekannt. Eine weitere Überlieferung besagt, dass er in Tebris verstorben ist, als er von Hazrat Umar al-Anhu als Gouverneur dort hingeschickt wurde. Er war ein sehr hübscher Mensch bis zum Schluss seines Lebens. Einige sagen, dass er in der Zeit von Muawiyah verstorben ist. Und dass er angeblich in Palästinenser verstorben ist. Er hat 181 Ahadith wird er erwähnt. Und diese sind sehr authentisch und wurden von großen Sahaba berichtet, also Miqdam bin Madi, Jabir bin Abdullah, und solche großartigen Sahaba sind diejenigen, die diese Überlieferung berichten. Ein Überlieferer sagt, dass Ubada in der Schlacht von Badr teilgenommen hat, und in der Nacht von Aqba war er ein Häuptling unter den Häuptlingen. Der heilige Prophet Muhammad habe, als er umgeben war von seinen Gefährten, sagte der Prophet Muhammad, leistet das Bett auf meine Hand, auf diese Prinzipien, dass hier niemanden Gott beigestellen wird, nicht keinen Diebstahl begehen wird, eure Kinder nicht töten wird und nicht absichtlich jemanden beschuldigen wird und in Maruf mir folgen wird und keinen Ungehorsam leisten wird. Und jeder, der von euch diesen Sachen folgt, sein Lohn wird bei Allah sein, und derjenige, der etwas Schlechtes tut und in der Welt bestraft wird, so wird er seine Strafe in der Welt sein, und das wird seine Sühne sein. Wird aber Allah seine Sünden in der Welt verdecken, so wird sein Fall bei Allah sein, und Allah wird mit ihm im Jenseits abrechnen. Das waren die Worte des Bai'ats, die Hazrat Ubada geleistet hat mit anderen Gefährten. Als der Heilige Prophet während seiner Hijrat in Quba das Freitagsgespräch geleitet hat, hat der Heilige Prophet danach seine Kamelin bestiegen und hat die Zügel losgelassen
und ihr keine Instruktionen gegeben, so dass die Kamelin selber intuitiv entschieden hat und sie begann rechts und links zu schauen, um zu entscheiden, in welcher Richtung sie gehen soll. Als die Leute von Banu Salem Stamm, Banu Salem, dies sahen, also Menschen unter deren Stamm der Heilige Sallam das Freitagsgespräch geleitet hatte, diese fragten den heiligen Propheten Sallam, Utban bin Malik und Nofel und Obada bin Samit. Diese fragten den heiligen Propheten Sallam, ob er nicht bei ihnen übernachten könnte. Und diese sagten, es sind sehr viele Menschen, Muslime, die in diesem Viertel wohnen. Und wir werden fähig sein, sie auch zu beschützen. In einer weiteren Überlieferung heißt es, dass sie den Heiligen Propheten gesagt haben, wir sind wohlhabend und reich. Wir haben Gelder. In einer weiteren Überlieferung heißt es, kommen Sie zu uns, wir sind in der Anzahl viele und haben Gärten, sind wohlhabend. Also das sind also die Argumente, die sie vorbrachten, den heiligen Propheten unter sich zu behalten. Dann sagten sie sogar, wenn einer flüchtet aus Furcht und Angst zu uns kommt, dann sind wir die Ersten, die ihm den Zuflucht gewähren. Der heilige Prophet hörte sich das an, hat ihnen Gutes gewünscht und Gebete gesprochen, aber sagte daraufhin, lasst meine Kamelin frei und macht ihr den Weg, denn diese wird durch Allah geführt und da, wo sie anhalten wird, werde ich mein Haus errichten. In einer weiteren Überlieferung heißt es, dass Heilige Prophet gesagt hat, dass diese Kamelin durch Gott geleitet und geführt wird. Deshalb macht ihr den Weg frei. Der Heilige Prophet betete und die Kamelin fing an zu gehen. Der Autor von Sirus Sahafa schreibt über den Sieg über Ägypten, dass Hazrat Umar bin As, Hazrat Umar schrieb, dass er weitere Soldaten schicken würde. Hazrat Umar schickte 4000 weitere Soldaten dahin und Hazrat Abada, um den Sahabi es geht, war der Führer dieser Gruppe. Und als diese Truppe sich anschloss, hat Hazrat Amr bin As zusammen mit den 4000 neuen Soldaten die ganze Armee zusammengeführt, eine Khutbah gehalten und Hazrat Amr bin As hat sein Turban auf den Kopf von Hazrat Ubada gesetzt und gesagt, Sie sind der Anführer. Abu Ubaidah bin Jarrah hat nach der Eroberung von Dimashq nach Hims sich begeben und einen Friedenspakt geschlossen. Und er wurde als Leiter dieses Gebiets bestimmt. Hazrat Ubadah bin Samit ging danach nach Lasira, welches sich in der Nähe von Syrien befindet. Da haben sich Menschen gegen die Muslime aufgelehnt. Da gab es ein großes Tor, welches sich nicht leicht öffnen ließ. Also Ubadah wies an, dort Graben zu buddeln und so, dass ein Pferd und ein Mann sich darin verstecken könnten. Muslime bemühten sich darum, als die Nacht einbrach, haben sie sich darin versteckt und als der Tag anbrach, haben sie den Angriff gestartet und sind durch das Tor einmarschiert und haben so die Stadt erobert. Also Ubadah betrat in die Burg
bestieg die Fassade und hielt eine Ansprache. Eine Gruppe lief weg und sprach dann von weitem, dass sie Frieden wollen. Darauf und es wurde mit ihnen ein Khiraj, also ein Kriegsgeld, wurde mit ihnen ausgemacht und daraufhin wurde ihnen der Frieden gewährt. Und ihnen wurde auch ihnen ihre Felder wurden ebenfalls überlassen und ihnen wurde ganz klar verkündet, sie würden beten dürfen, wie sie zu beten wünschen. Hazrat Ubadah hat eine weitere Stadt erobert, welche 6 Meilen weiter entfernt davon lag. Hazrat Ubadah und seine Gefährten, die Muslime. Also es gibt sehr viele Eroberungen, die Hazrat Ubadah vollzog und durch ihn passiert sind, durch seine Hand. Dann gibt es Laskia, Balgha, Jabla, Tabus. Viele Städte aus Syrien, die durch seine Hand erobert wurden. Einmal hat der heilige Prophet Hazrat Ubadah radhiyallahu anhu über Sadqat bestimmt und ihn angewiesen, immer gottesfürchtig zu handeln. Nicht, dass am jüngsten Tag ein Kamel über dich ist und der seine Laute gibt und genauso eine Kuh oder ein Schaf, was damit metaphorisch bedeutete, nicht, dass du ungerecht handelst. Zu dieser Zeit. Also, dass diese Getier eben sich nicht bei Gott gegen dich äußert, war damit gemeint. Denn das wird dir eine Last sein am jüngsten Tag. Also Ubadah bin Samit sagte daraufhin, ich schwöre bei Allah, der euch mit Wahrheit entsandt hat, ich werde niemals ungerecht handeln, denn ich kann diese Last von Unschuld nicht, von Schuldigkeit nicht tragen. Deshalb bitte ich Sie auch, mich nicht zum Beamten zu machen. Hazrat Muaz bin Jabal, Hazrat Ubadah bin Samit, Hazrat Ubay bin Ka'b, Hazrat Abu Ayyub Ansari, Hazrat Abu Darda waren diejenigen, die später den heiligen Koran mit zusammengetragen haben. Also er gehört auch zu denen. Hazrat Umar al-Anhu wurde von Syrien angeschrieben, dass er ihnen jemanden entsenden würde, der ihnen den heiligen Koran lehre. Hazrat Muaz, Hazrat Ubadah, Hazrat Abu Darda waren die 3 Sahaba, die von Hazrat Umar daraufhin da entsandt wurden. Als ich zu Hazrat Ubadah ging, sagt ein Gefährte, und mich im Koran unterrichten ließ, merkte ich, wie bewandert er über das Wort von Allah ist. Hazrat Abu Darda Sa'd bin Jabal wurde durch Umar ebenfalls entsandt, um den Koran zu lehren. Hazrat Ubadah blieb in Hims und Hazrat Ubadah zog nach Palästina nach und Amir Muawiyah hat sich gesträubt in einer Angelegenheit und Hazrat Ubadah hat eine andere Meinung gehabt darüber. Hazrat Amir Muawiyah hat sich streng und falsch geäußert ihm gegenüber. Und Ubadah wurde von Umar gefragt, wieso er zurückgekehrt war. Dann hat er berichtet, dass Amir Muawiyah schlecht mit ihm umgegangen ist und schlecht geredet hat mit ihm. Hazrat Umar wies ihn an, wieder zurückzukehren und denn Allah wird einen solchen Teil der Erde
verderben lassen, wo es dich oder deinesgleichen Menschen nicht mehr gibt. Also Menschen, die sich mit dem tiefen Lehren des Islam und des Korans auskennen. Und hat Muawiyah auch angeschrieben, du wirst nicht über Hazrat Ubadah verfügen und über ihn stehen. Und das, was er über den Glauben sagt, solltest du annehmen und zuhören. Wie dem auch sei, es gibt viele andere Sachen noch über Hazrat Ubadah, die inshallah in anderen Khutbat auch erwähnt werden. Es sind sehr lange, ausführliche, umfassende Dinge und es wird sehr viel Zeit in Anspruch nehmen. Ich werde jetzt über einen Verstorbenen sprechen und ich werde auch im Anschluss des Janaza dieses Verstorbenen leiten. Er heißt Tahir Bhatt Sahib, welcher am 26. August nach einer langwierigen Krankheit in UK verstorben ist. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er hatte es mit Krebs zu kämpfen und er hat mit großer Geduld dieses Leid ertragen. Und früher war er ein Beamter und war ein Offizier, ein hochrangiger Offizier und ist dann dort pensioniert und ich habe ihn als Sadr Fazl Umar Foundation bestimmt gehabt und so hat er auch seinen Dienst am Glauben ausgeübt. Am 13. Februar 1952 ist er zur Welt gekommen und grundsätzlich gehörte seine Familie Sialkot an, aber Tahir Arif Sahib, der Arif Sahibs Vater war Muballigh Islam, Mukarram Chaudhry Arif Sahib, welcher nach England entsandt wurde als Muballigh und dort dienen durfte. Er war der Naib Imam Masjid London. Sein Vater Muhammad Yarif Sahib war auch Naib Gil in Rabwa und Maulana Muhammad Yar Arif Sahib war einer der höchsten Debattanten der Jamaat und Gelehrten der Jamaat. An dem Tag, wo in den 40ern das Papier zu Pakistan, das Dekret zu Pakistan bestimmt wurde, war auch er dabei gewesen und war somit in einer geschichtlichen Stunde gegenwärtig. Mohtarma Anayat Surya Sahiba war seine Mutter und sein Dada hieß Chaudhry Ghulam Rasul Bhatti Sahib und war Sahabi des verheißenen Messias sallallahu wassalam. Tahir Arif Sahib war einer, der sehr gerne sich mit Wissen auseinandersetzte und war auch ein Dichter. Er hat auch viele Bücher geschrieben. 2 Gedichtsbücher von ihm sind sehr bekannt. Zum einen in Urdu, zum anderen in Punjabi. 2 weitere Bücher sind sehr gut über den heiligen Propheten Muhammad in Englisch hat er geschrieben, Muhammad sallam. Und ein weiteres Buch über Pakistan, Pakistan Manzil be Manzil, also Pakistan von Etappe zu Etappe. Er hat, nachdem er in Punjab University Wirtschaft studiert hat, ist er nach UK, nach London gezogen, hat hier seinen Abschluss gemacht und durch die Gnade Allahs in der London University große Zertifikate auch erworben. Nach London seine Bildung abzuschließen, kam er nach Pakistan zurück und hat dort im öffentlichen Dienst gearbeitet und schließlich Inspector General of Police und IG. Diese Ränge hat er dann erreicht und in solchen Zeiten, in denen es sehr schwer war,
nach den Gesetzen in Pakistan für einen Ahmadi diese Positionen, diese Ränge zu erreichen. Das zeigt, welche Fähigkeiten er auch persönlich von Allah beschert bekommen hat. Als er für seine Bildung in England wohnte, hat er auf Anweisung des vierten Kalifen die Bücher, die Rashid Sahib für Kinderbücher geschrieben hatte, auch auf Anweisung des vierten Kalifen ihn unterstützt. Also bei der Entwicklung der Curricula und der Bücher der Kinder, die durch den vierten Kalifen angewiesen wurden, hat er mit unterstützt. Durch die Gnade Allahs hat er sehr viel Gefallen daran, die Bücher des verheißenen Messias oder des Islam zu lesen. Und es war nicht nur eine reine Lektüre, sondern er hat Notizen gemacht und sich auch ausgetauscht mit anderen über seine Erkenntnisse. Hat sehr regelmäßig den Heiligen Koran rezitiert und es hat mir nicht keiner seiner Freunden oder Verwandten geschrieben, aber ich weiß es selber, dass ich habe es früher schon zu hören bekommen, dass er sehr regelmäßig Tahajjud verrichtet und ist zu Tahajjud-Zeit aufgestanden. Und überall, wo er in Pakistan während seines Dienstes hat er sich stets zur Verfügung gestellt für den Dienst an die Jamaat. Und durch die Gnade Allahs, wie ich sagte, hat er ein tiefes Wissen und war sehr belesen. Sowohl weltlich als auch religiöses Wissen besaß er. Und als er dieses Wissen angewendet hat, hat er in vielen, vielen Punkten eine sehr gute Ratschläge hat er gegeben. War ein sehr aufrichtiger Ahmadi. Sein ganzes Leben war er bestrebt, dass er ein Sultan Nasir, ein großartiger Helfer des Khilafats ist und er sein Leben nach den Anweisungen des Khilafats verrichtet. Und durch die Gnade Allahs habe ich gesehen, dass er in diesem Bestreben ihn auf jeden Fall auch Erfolg beschert hat. Er war mein Klassenkamerad und ich kannte ihn seit der Kindheit beziehungsweise auch später in dem College. Er gehörte zu den guten Rednern im College und auch damals war er allgemein anerkannt und besaß auch zu der Zeit schon sehr viel religiöses Wissen. Es ist auch hier erwähnenswert, dass er sehr viel Liebe in seinem Herzen hegte über die Muawwinin, über die Helfer der Jamaat. Und obwohl er ein sehr hoher Beamter war, hat er einfachen Ahmadis sehr, sehr viel geholfen. Fazl Foundation 2014 begann er seinen Dienst darin. Da habe ich ihn als Direktor Fazl Foundation bestimmt. 2017 habe ich ihn, nachdem Chaudhry Hamid Nasrullah Khan Sahib verstorben ist, welcher der Präsident dieser Foundation war, ihn als Sadr bestimmt. Und durch die Gnade Allahs, wie ich bereits erwähnt habe, bis zu seinem Tod hat er dieses Amt ausgefüllt und bis zum Tod, bis er nach England kam und sich behandeln ließ, hat er mit großem Eifer an allen Sitzungen teilgenommen und sehr interessiert an die Belange sich herangemacht und sich um die Belange gekümmert. Anisa Tahir Saiba und sie ist seine Frau, Asfandia Arif ist sein Sohn, Taiba Arif, und 2 weitere Töchter hat er. Also 3 Töchter und ein Sohn zählen zu seinen Verbliebenen.
Hinterbliebenen und seine Ehefrau. Töchter sind noch nicht verheiratet. Seine Tochter Taiba Arif Taiba schreibt, dass unser Vater mit Allah Ta'ala ihn mit großen Errungenschaften in der Welt beschert hat, aber er war stets mit der Jamaat verbunden und war ein sehr gerechter Offizier. Der Glaube war für ihn immer, stand für ihn immer im Vordergrund und über der Welt. Er war ein großartiger Gelehrter, Lehrer, ein sehr zuverlässiger und verantwortungsbewusster Vater und Ehemann, immer stets bestrebt, die Lehren Allahs zu verstehen und sich darin zu vertiefen. Seine Frau sagt, dass er sehr gerecht war und niemanden diskriminierte und manchmal ist es so, dass sich bestimmte Verwandte wegen ihren Emotionen und der Verbundenheit gute Sachen über den Verstorbenen schreiben, aber ich, sagte Sur, kann es bezeugen, ich kannte ihn und alles, was über ihn gesagt wird, stimmt vollkommen. Er war ein sehr großartiger Dichter. Ich habe ihm einmal gesagt, er soll mir, so wird es hier berichtet, was er so vorliest, Aka tera peram tere paas ho kabhi und so weiter. Das ist die Strophe, die, als man ihm gesagt hat, er möge seine Lieblingsstrophe vortragen, so trug er eben diese Strophe vor, in der er über Khilafat schrieb. Er war ein großrangiger Offizier bei der Polizei, aber als ihm das so gesagt wurde, dass er einen sehr hohen Rang hat, sagte er, es mag sein, aber den höchsten Rang, den ich habe, ist die Ahmadiyyat. Und das ist für mich ein sehr hoher Rang, dass ich mit dem Kalifen der Zeit verweilen durfte. Als die Colleges in Rabwa verstaatlicht wurden, konnte er nicht mehr im Hostel wohnen und er hat dann Hazrat Khalifa Salis gebeten, weil Hazrat Salis seinen Vater sehr gut kannte und mit ihm verbunden war, hat er in Darusafat weiter wohnen dürfen. Und es gibt auch viele Späße im jungen Alter und im Studentenalter. Als Khalifa Rabi mich als Nasr Allah bestimmt hat, hat er mich angefangen sehr zu ehren und zu schätzen. Und nach Khilafat hat er begonnen, mich außerordentlich zu respektieren und seine Aufrichtigkeit war grenzenlos. Möge Allah ihm vergeben und seinen Rang erhöhen und auch seine Kinder vollkommen mit vollkommener Aufrichtigkeit mit Khilafat verbunden halten. Viele Freunde von ihm haben eben über ihn geschrieben, dass er sehr demütig war, dass er sehr viel Wissen besaß durch die Gnade Allahs. Jetzt werde ich nach Namaz sein Janaza leiten. Das Janaza ist da. Inshallah, nach der Namaz werde ich rausgehen und das Janaza leiten. Alle anderen sind gebeten, hier drin zu bleiben und das Janaza zu verrichten.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر